Zur Ecken, wo sie sanden, die schöne Jüllerin, die Sterbeglocken klangen noch überm Waldgrund hin. Da steht ein Feld so kühle, wo keine Wanderer geh'n, noch einmal nach der Mühle wollt dort der Jäger seh'n. Die Wälder hauschten leise, sein Jagen war vorbei, der blieb so ihrer Weise, als müsst das Herzen sein. Und still dann in der Runde war's über Tal und Tünn. Man hat seit dieser Stunde ihn immer mehr gesehen. Untertitelung des ZDF, 2020